Ich schreib dieses Lied, bin irgendein Beifahrer von irgendeinem Typ, kenne nur seinen Namen. Kommst du damit klar, dass das mit uns nichts war? Oder hast du schon wen Neues als ein Beifahrer? Mit wem fährst du jetzt? Weiß sie, dass sie mich ersetzt? Du weißt, wie es mich verletzt. Auch wenn ich nicht allein fahr, fühle ich mich einsam. Ich kann diese Straßen nicht mehr